Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.delu gesehen und lauschen. An der Plenarsession vom 9. bis 12. September vom Europäischen Parlament zu Straßburg standen eine Reihe umstrittene Berichte Ordre du Jour. Über zwei habe ich schon die 2 letzten Wochen informiert. Die letzte Woche habe ich zusammen mit meiner Kollegin Renate Sommer aus Deutschland versucht zu erklären, für was wir dafür waren, dass der unausgegorene Bericht von unserem Umweltausschuss über den Tabak vom Ordre du Jour geholt ist. Das haben wir fertig gebracht. Und es hat auch keine Fraktion mehr versucht, Sozialisten und die Grünen hatten zwar auch gekündigt, sie gingen es machen, aber keine mehr hat versucht, dann den Bericht auf den Ordre du Jour zu setzen. Der Bericht hat 375 Seiten, die wir am 3. September an einer Sprache, die wir verstehen, lesen konnten. Leider muss ich sagen, eine Reihe Ideologen und Populisten versucht, ist klar zu machen, lo hat die Tabakslobby zu gewonnen, weil man den Bericht, wie gesagt, von der Tagesordnung geholt hat. Von allem aber aus technischen Gründen ab 8. Oktober verloren, weil es einfach so mutbar ist, so einen Bericht am 3. September als einer definitiver Version für jeden zugänglich zu machen und dann den Delay für Änderungsanträge auf den 4. September und am 12. Uhr mittags festzulegen. Sicher haben wir noch ein bisschen Zeit, darüber an unseren Fraktionen zu diskutieren, weil es gibt viele Missverständnisse und nicht nur die Member vom Umweltausschuss, jeder Deputierte hat recht zu müssen, was stimmt. Ich bin noch nicht Member von diesem Umweltausschuss. Ich will das aber wissen. Und das ist auch Quatsch zu sagen, die Tabakslobby hat gewonnen. Den Debat an die Aufstimmung von der Stadt zu Straßburg, 3 Wochen mehr spät, damit geht die Welt nicht dünner. Aber sie können da gehen für ein paar tausend Beschäftigte an der mittelständischen Tabakindustrie in Europa, zum Beispiel auch bei Heinz van Landewijk zu Lützeburg und zu Trier, wenn die übertriebene Regelungen für die Produktion und Verpackung von Tabak und Zigaretten zu regeln, gingen durchgehen. Sie könnten dann hier Arbeitsplatz verlieren. Wir gingen 1000 Arbeitsplätze an der Mittelindustrie vom Tabak in Europa futtig machen, ohne dass man damit den Tabagismus könnte mehr bekämpfen. Nun müssen wir also den 8. Oktober aufwerten, für zu sehen, ob der Verstand am Europäischen Parlament die Hand behält oder nicht. Den anderen umstrittenen Bericht wäre den über die Nutzung von Energie aus erneuerbaren Quellen, über den ich für rund 2 Wochen informiert habe mit meiner Kollegin Christa Klaas aus Rheinland-Pfalz, die für uns EVP-Fraktion der Rapporteur war und die ganz vernünftige Standpunkt vertreten hat. Auch der Bericht hat besser vom Ordre du Jour geholt sollen gehen, weil auch hier gibt es die Ideologen, die von der Materie wenig verstanden haben, aber die Leute abstöppeln. Dazu gehört doch ein Lützeburger Forum, das sich Serialkiller nennt. Nach dem Debat im Europäischen Parlament am 9. September zu Straßburg kommt an der Lützeburger Presse, anderen am Wort und am Journal, dieselben Desinformationen über Agrarkraftstoffe lesen, wie auch schon rund im Debat. Es schenkt mir dafür nötig, ich nach einmal objektiv zu informieren über meine Haltung an die von der großen Majorität von unserer Fraktion. Diskussion Tank oder Teller geht nämlich an der Realität vorbei. Biospritproduktion ist nicht für den Hunger an der Welt verantwortlich, wie das von einer Reihe von geringen Ideologen und anderen Gutmenschen immer behauptet.
schon den 5. September zu Bresel und enger Diskussionsrolle teilgeholt, bei der auch ein Expert von der Welternährungsorganisation, der FAO, teilgeholt hat, den klar und deutlich Behauptung widerlegt hat, dass Biospritproduktion an Europa ging zur Urwaldrodung feiern. Das gibt schon auch immer von denen behauptet. Seit 2004 hat sich in Brasilien Biospritproduktion verdoppelt. Am selben Zeitraum ist aber Gott sei Dank die Rodung vom Urwald 75% zurückgegangen. Es gibt ja auch viel Rätsel über den ILUC-Faktor für die indirekte Landnutzungsänderung zu bewerten. Der Faktor ist aber nicht geeignet für die Umweltaspekte von der Biospritproduktion an Europa wissentlich korrekt zu bewerten. Ich will eine sachliche Diskussion, keine ideologische, die ja nicht zu Desinformation und nicht zur Aufklärung führt. So gut die Europäische Kommission hat entretemps begriffen, dass das wissenschaftliche Basismodell für die ILUC-Rechnung methodisch Lücken hat, also dass das nicht solid. Es macht einfach keinen Sinn, auch nach einer Zeitdruck eine europäische Gesetzgebung zu forcieren, die dramatische Konsequenzen für unsere europäische Ökonomie hat. Am Agrarausschuss und am Industrieausschuss vom Europäischen Parlament, da sitzen nach vernünftig Leute, die auch etwas von der Praxis im Terrain verstehen. Mein Kollege Albert Dess, der Bauer in Bayern ist, mit viel Erfahrung und gesundem Menschenverstand, geht nicht mit, denen die nicht von Landwirtschaft verstehen, klar zu machen, dass zum Beispiel Rapsabbau kein negativ, mehr positiv Auswirkungen auch auf Bezug auf den ILUC-Faktor hat. Beim Rapsschrott gehen Tiere gefüttert. Den Urlech für den Biosprit als eigentlich ein Auffallprodukt. Aber für die Fruchtfolge geht es auch nach. Geht dahin, dass die Qualität vom Boden, auf dem Raps gewusst war, aber wenn dann etwas anderes sieht, dass die Qualität vom Boden da verbessert ist. Also ein Gewinn auf der ganzen Linie, weil man an der EU auch aufgrund vom Rapsabbau über 2 Millionen Tonnen weniger Soja aus Drittländern importieren müssen, aber wir wissen mal nicht, ob den Gen modifiziert ist. Wem das nicht da liegt, dem ist wirklich nicht zu helfen. Das ist ein typisches Beispiel, wie von bestimmten Ideologen gegen die Interessen von Europa operiert wird. Dass dann noch eine katholische Kirche sich zu Lützeburg gegen all Sachverstand verleden lässt, mit denen Ideologen gemeinsam Spiel zu machen, das ist bedauerlich. Nach mir bedauerlich ist, dass sie gegen uns Europadeputierte von der CSV agieren, nur nicht mal mit uns zu schwätzen. Das ist auch schon bei der Reform von der Agrarpolitik gemacht. So, das hat auch mal ein bisschen gesagt gehen. Bei der Aufstimmung von dem Bericht hatten wir nicht gewonnen. Die liberale Berichterstatterin wollte mit diesem Bericht nur der ersten Lesung direkt nach Verhandlungen mit dem Ministerrat gehen. Das konnte man verhindern. Wie normal, wie immer eine zweite Lektüre. Das heißt, wir müssen laut Position Kommune vom Ministerrat aufwerten und dann an die zweite Lesung gehen. Dann das vorbereiten wir an der zweiten Lesung. Da brauchen die Ideologen die absolute Majorität für hier von keinem Sachverstand unermauert Positionen durchzubringen. Allerdings gibt es zu bedenken, dass man mit einer einzigen Stimme von denen bald 700 präsenten Deputierten das größte Unheil besonders für die Landwirtschaft, aber auch für andere Sektoren verhindern konnten, wenn man aufgrund von diesem Bericht nach Verhandlungen gegangen wäre mit dem Ministerrat. Bon,
dat gesot, ich wollte dat mal klar machen, dass ihr wisst, worum es geht. Ich weiß, dass das verschiedene Leute nicht gefällt daheim. Aber ich hole meine Verantwortung, an mehr geht es den Arbeitsplatz, an mehr geht es darum, dass auch als Bauern nach leben können, wenn sie investiert tun, an Biosprit, dann kann man nicht rein in die Kartoffeln, raus aus den Kartoffeln, an das alles, nicht, dass das alles sich nicht mehr lohnt, das geht nicht. Merci, dass der man nur geleistet hat. Mehr Informationen über meine Arbeit am Europaparlament, von dem auf meiner Interseite, seit dann noch op mengegem neue Buch, dat ich leider vergis hun mat ze bringen, mir dat ich ich nach Weisen wild, wann der dorin interessiert sind, da los man wissen. Merci nach ein Keier abis geschwen.